Die Lotion, my friend, ist unsere Hand- und Körpermilch. Sie ist unsere Antwort der feuchtigkeitsarme Haut. Wir arbeiten mit den Wirkstoffen der Holunderblüte. Die Holunderblüten sehen antioxidativ, beugen Hautunreinheiten vor, haben einen vitalisierenden und hautstrafenden Effekt und pflegen deine Haut mit Feuchtigkeit. Weitere Inhaltsstoffe sind die Bio-Shea-Butter, das Traubenkernöl und Sonnenblumenöl. Sie machen deine Haut sanft und geschmeidig und verleihen ihr ebenso einen schönen Schutzfilm. Verteile eine kleine Menge auf der Haut und wir sehen, wie schnell und gleichmäßig Bio-Shea-My-Friend einzieht.